Hier ist Sam. Hab gerade Robertsons System vor mir. Perfekt. Öffnest du mir eine Hintertür? Wie in alten Zeiten. Hast vollen Zugriff darauf und auf die Anschlüsse. Danke. Ich mache mich daran, alles herunterzuziehen, was er hat. Enthält sämtliche EMP-Daten. Gut, ein paar meiner Jungs sind ganz wild drauf, sie zu sehen. Okay, Sam. Die Verbindung steht. Die Daten fließen. Ich bin hier also fertig? Nicht ganz. Du musst Babysitter spielen. Wenn die Verbindung abbricht, kann ich von hier aus keine neue aufbauen. Verstehe. Dann darf also niemand auf diese Kiste zugreifen. So wie's aussieht, könnte man damit sämtliche Verbindungen kappen. Dann wäre ich draußen und wir zwei hätten Pech gehabt. So, genug geplaudert. Ich bekomme Gesellschaft. So, wir kriegen Gesellschaft. Ja, da freu ich mich drauf. Du kannst nicht. Danke für die Blumen. Verschwind! Ich weiß, dass du hier. Na los, gegenseitig Wir sind bei 20 Prozent. Los! Oida, wir sind fast tot. Schick mir Verstärkung. Alleine finde ich den nicht. Oh Mann! So, war gar nicht verkehrt da hinten. Gleich nochmal. Bei 40 Prozent. Vorrücken, los, nimm das, du Sack! Umgebung genau im Auge behalten. Ja, pass auf. Gut gemacht. Schnell noch ein paar Minen einsammeln. Und wieder ein Verstecker. Los, los, los! Scheiße! Stehen bei 60 Prozent. Ich brauch dringend Muni. Komm, zeig mir, was du drauf hast. Vorstoßen! Erledigen wir den Typen! Solange, bis ich dir in den Arsch trete. Los! Ui, da kommen auch noch welche. Was Säuberungsaktion heißt. So ein Scheiß! Keine Spur vom Feind! Blendgranate! Ziel ist verdeckt, habe keinen Sichtkontakt. Netter Versuch, Fischer! Du Drecksack, hau bloß ab. Manche Sachen lassen sich nur auf die Prozent. Fast fertig. Ich hab hier was für dich. Bewegung, ihr Penner! Kein Kontakt! Wiederholt! Oh, Scheiße! Bewegung, Bewegung, los! Jetzt aber. So, haben wir noch welche? Hier nicht. Irgendjemand verfolgt meinen Download. Ich bekomme ihn nicht abgeschüttelt. Wenn die zu mir durchkommen, fliegen meine und Sarahs Tarnung auf. Wo kommt das Signal her? Sieht nach Whitebox aus. Vermutlich Erdgeschoss. Die Blaupausen zeigen einen Raum, vielleicht ein Testlabor. Ich bin da gewesen. Sie lagern dort ihr EMP-Testsystem. Kann sein, dass du's aktivieren musst. Tu alles, was nötig ist, Sam. Ach so, sind wir schon fertig da? Gut. Dann gehen wir. Aber wir dann unsere Minen auffüllen. Hoppala. Die haben wir, gell? Jetzt müssten sie wieder voll sein, oder? Ja, ganz gut. Was haben denn die für Knarren? Schrotflinten, gut, brauchen wir nicht. Rückverfolgung stoppen. Das heißt, wir müssen wieder obi. So, wie weit obi? Ganz obi, oder wie? Pass auf, das geht da hinten schneller. So, abwärts. Vik, bin in Whitebox und brauche ein wenig Hilfe. Hoffe, es lohnt sich. Und ob. Ich muss ein EMP-Gerät aktivieren, um ein Ortungssignal zu unterbrechen. Ist die Abschirmung von Whitebox dicht? So dicht wie ich nach einer Weihnachtsfeier. Jedes technische Gerät darin würde geröstet. Der Kram draußen? Kein Problem. Kannst dich also entspannen. Danke, Vik. So, un jetzt müssen mer do rein, oder wie seh ich des? Mache mer mal. Un des is die Whitebox. Oh. Bewegung, los, los! Wollen doch mal sehen, was du kannst. Nicht so gut. Richtig so. So. Vier Stück haben wir markiert. Bestätigt, bin auf dem Weg. Hey! Oh, Scheiße! Jawohl. Alle terminiert. Dann können mer gleich weiter. Omi da. Noch kein Kontakt zum Ziel. Hat ihn jemand gesehen? Denn da vorn haben wir noch welche. Nichts. Er ist nicht hier. Sucht weiter. Den triff ich nicht. Achtet auf dunkle Ecken. Er muss in der Nähe sein. Schnell mal da hin. Keine Ahnung, wo der Kerl ist. Sieht ihn jemand? So, die Herrschaften kennen wir nun. Wachsam bleiben, vielleicht kommt er zurück. Ich seh ihn nicht. Wo ist er? Drei Stück. Kein Ziel. Erbitte weitere Befehle. Oh, das ist nicht so gut. Ziel noch immer nicht in Sicht. Scheiße. So, einer noch. So ein Mist. Ja, den armen Kerl hat's zerlegt. So, dann können wir mal da marschieren. Halt. Über die Treppen auf. Sie glauben doch nicht etwa, dass Sie ewig da drin bleiben können. Was zünden? Er drückt Knöpfe. Oh, ich hab So, der Herr wurde gegrillt. Und wir müssen jetzt, was müssen wir machen? Aus dem Gebäude entkommen. Aber gerne doch. Aber ich befürchte, dass wir nicht ganz allein sind. Oh Mann! Wer immer das auch war, wird dafür büßen. Von Gegnern keine Spur. Scheiße. Pass auf, wir jumpen mit um, eh? Ruhe sanft. Übernehme ich. Ist der weg? Ja. Gesichert. Feind gesichtet! Dreckskerl! Gehen jetzt rein! Granate! Weg! Soll witzig sein? So, mal durchlöchern. Un gleich widder verstecke. Habe keinen Sichtkontakt zur Zielperson. Scheiße, jetzt sin mer fällig. Ja. Da sin mer nimmer davokomme. Des heißt nochmal. So, also nochmal. Vorwärts, los, los! Jetzt dan mer mal, pass auf, des da her. So, des war Granaten, ich wollt eigentlich ein Ding haben. Gegner muss in der Nähe sein. Und ausschalten. Hier rührt sich nichts. Kollege, bleib mal da. Tot. Keine Spur vom Ziel. Sucht weiter. Unser Gegner ist immer noch hier. Hat gesessen. Ist erledigt. Mann. Sag mal, haben die en Helm auf, oder wie? Noch einer. Zwei noch. Noch nichts. Sieht jemand das Ziel? Treffen mer den von da? Nicht, oder? Kein Sichtkontakt zum Des werd zu weit sei. Sieht jemand, wo er steckt? Des heißt, wir tasten uns ein bissel um, ne? Scheiß! Im Erdgeschoss! Kontakt ist im Erdgeschoss! Jetzt komm. Angriffspositionen! Wir schnappen ihn uns! Bewegung, los! Habe das Ziel nicht in Sicht! Oh, Mist! Kann Ziel nicht bekämpfen! Kein Sichtkontakt! So, seht ihr das? Ja, manchmal ist die Funktion ganz wichtig. Wenn wir so bedrängt werden. So, jetzt können wir eigentlich abhauen, oder? Ja, ganz gut. Glaub, ich bin hier fertig, Grim. Vielleicht suche ich jetzt mal diesen Galliard, von dem jeder spricht. Lucius Galliard? Kennst du ihn? Nicht direkt, aber ich melde mich deswegen später nochmal. Lass ihn vorerst in Ruhe. Ich setze so lange einen Spezialisten auf Robertsons Daten an. So, flüchten wir zum Auto.